Es ist egal, wo man steht, es ist immer dieselbe Sucht, die man hat nach den Zielen oder nach den Dingen, die man noch nicht erreicht hat. Es hört nie auf. Also so, das Album spiegelt an sich auch wieder. Man hat immer dieselben Probleme und es ist egal, ob ich im Kingsize-Bett schlafe oder ob ich in meinem Kinderzimmer schlafe. Es sind immer dieselben Dinge, die einen beschäftigen, egal wie viel Geld man hat und egal, wo man steht. Und deswegen ist dieses Album an sich so ein bisschen eine Dauerschleife, weil am Ende sitze ich im Auto und dieser Song läuft. Der Song spiegelt an sich nur dieses Phänomen von, ich habe den Song nicht absichtlich gehört, sondern er läuft im Radio, trotzdem bleibt er mir hängen und my heart will go on halt einfach so, mein Herz schlägt schon weiter, weil es wird immer, ich werde immer dasselbe wieder durchmachen und genau deswegen habe ich diesen Song gewählt und es packt so ein bisschen die ganze Message von dem Album auch zusammen.